Herzlich willkommen zu einem kleinen Special. Ich möcht einmal zeigen, so ungefähr, was sich auf meinem Kanal oder im Hintergrund so ein bissel abspielt. Wir sind jetzt da, ich zeig dir heute zwei Festplatten. Das ist die erste. Da hast du zum Beispiel Thumbnail-Vorlagen, wie du siehst. Warte mal kurz, das sind drei Sachen. Mist Survival, Die Young, Saints Row Vorlage. Ja, das können wir dabei alles in die Vorlagen da rein tun, das passt eh. Das schaut dann da ungefähr so aus. Da hast du The Long Dark, da hast du die Outer Worlds, et cetera, et cetera. Wie man's halt kennt. Die Young. Ja. Gehen wir da wieder zurück aussi. Dann hast du da zum Beispiel die zweite Episode aus der Mass Effect Reihe. Das ist die Vorlage. Die wird dann nur mehr ein bissel bearbeitet, ein bissel schärfer gestellt mit meinem Programm, mit meinem Schnittprogramm, was ich da hab. Und dann kommt das Logo rein, fertig sind wir mit der Laube, ne? Dann schau her, dann da siehst du, das ist alles Fallout 4, was noch in der Zukunft kommt. So wie da zum Beispiel Vault 88. Ja, das war das. Das sind die Aufnahmesessions jetzt einmal für die Outer Worlds. Siehst du, da fast 2 Stunden, da 1,75 Stunden und da hast 50 Minuten. Was kann ich da noch sagen? Saints Row hab ich noch ein bissel was aufgenommen, da muss ich aber erst rendern, da bin ich aber jetzt in der Zwischenzeit, hab jetzt da nichts mehr gespielt. Dann hast du da ein bissel was an Vorlagen für die Roadmap, was ich jetzt grad mach. Dann hast du da noch eine außertürliche Episode für, na, hilf mir, PES 2017. Da, hä? Kapier ich jetzt nicht ganz. Ah, genau, genau. Da hab ich ganz was extra, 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 extra vor. Genau. Mass Effect haben wir eh schon gesagt. Dann hast du da zum Beispiel drinnen meine ganzen Vorlagen, jetzt da, was die Songs sind, die Intro-Songs et cetera et cetera. Da kann ich dir eh mal was vorspielen. Ich hoff, das ist jetzt nicht zu laut. Das jetzt soll in No Man's Sky werden. Was ich aber dann nicht genommen hab, beziehungsweise die Aufnahmen, die ich von No Man's Sky gehabt hab, sind eh schon wieder gelöscht. Dann das jetzt soll in Long Dark werden. Of the world. I smiled to her face and whispered, "Mom, this world is mine." Ja, das jetzt soll in The Long Dark werden, ist jetzt aber Mass Effect worden. Dann hab ich da herinnen Fallout 3 Intro. Ja, genau, da wollt ich eigentlich zuerst passende 60er oder 50er Jahr Musik nehmen. Da hab ich mich dann auch für Heavy Metal entschieden. Warum, weiß ich nicht. Hörst du? Mächtige Viere. Ja, so kleine Experimente halt, ne? Das sind die Ghost Recon Wildlands Aufnahmen, die ich bis jetzt veranstaltet hab oder gemacht hab. 1 Stund, dann hast da 1,5 Stunden, dann hast da 1 Stund 10, 20 Minuten, 1 Stund 10, 1 Stund 43 oder 1,75 Stund. Ja, und es geht halt dann so durch die ganze Festplatten. Fallout 76, was ich mit dem Scheißdreck mach, weiß ich nicht. Ich hab zwischendrin wieder mal ein bissel gespielt. Und diese Aufnahmen hab ich jetzt einfach nur mal gemacht, dass es für die Breakpoint Review, ich mein, Breakpoint Review, es ist kein Review, es ist ein Eindruck nach 30 Stunden, sagen wir so. Im Video sag ich zwar 26 Stunden, weil aufgrund der Basis von 26 Stunden hab ich's aufgenommen. Oder mach ich die Review eigentlich. Dann is da a Stund der Spüldings mit Immersive, das kann ich da jetzt sagen. Die immersive Erfahrung, keine Ausstattungsstufe, keine Seltenheit et cetera. Du hast da zwei verschiedene Sichtweisen, wie du das nehmen kannst oder machen kannst. Normale Erfahrung und die immersive Erfahrung. Aufgenommen hab ich's auf Basis von der normalen Erfahrung. Das Einzige, was ich einbauen werd, is ein, zwei Stunden immersive Erfahrung. Auch in den Review-Einblick, siehst du, das hat ja über a Stund dauert, kann ich mal sagen. Das is halt die große Open World, die du da hast. Und der größte Unterschied is, dass da halt so gesehen nix angezeigt wird, wo was is. Du musst da alles selber erkämpfen, beziehungsweise du musst da alles selber ersuchen oder suchen, et cetera, et cetera. Ja. So. Breakpoint, das sind die ganzen Aufnahmen jetzt von Breakpoint. Schau her. Mal a bissel größer. Wie du siehst, alles im letzten Monat entstanden. Und da hab ich sehr viel Breakpoint gespielt, 52 Minuten, über 3 Stunden zum Beispiel. Da hab ich nur a halbe Stund einmal rein, a bissel über 3 Stunden, über knapp a Stund. Ja, ich bin dann da gesessen und hab das dann einfach aufgenommen, ohne irgendwas, hab nebenbei einen Film laufen lassen oder sonst irgendwas. Keine Ahnung. Dann die neue Intro-Musik für Fallout 4. Noch verhörbar. Ja, das war das. Dann hast du da herinnen, ich mein, ich bin jetzt nicht, ich hab jetzt nix gemacht, hab in der Zwischenzeit, aber die fertigen Thumbnails kommen dann in den Ordner rein, das zieh ich dann einfach nur auf für YouTube, fertig. Dann hab ich da sämtliche fertigen Intros für den ganzen Schas. Wie du siehst, die Vlogs, das Intro zum Beispiel. Every day and every hour, every second. Ja, da nicht so laut, Alter. Ja. So, Saints Row Intro, das is es. Das müsste sein, wenn ich mich recht entsinne. Genau. Das Intro für Wildlands, genau. Ja, ja, das sind halt meine Intros, die ich hab. Da, das war einmal geplant, das Mist Survival Intro. Aber durchs verbuggte 0.4.0 Update is das momentan einmal hinfällig. Was, das können wir aber löschen. Brauch ich nicht. Da hab ich noch was vor. Mass Effect Intro. Ja. Das is das fertige Intro halt von Mass Effect. When I was young, just a little make good. My mother told me, "Don't get blinded by the shiny things of the world." So, schauen wir mal weiter. Fallout 76 hab ich da eh schon gezeigt. Die Aufnahme is jetzt vor kurzem erst entstanden. Dass ich jetzt nicht anlieg, was is das? Boah, das is jetzt auch schon über ein Monat her. Fallout 4. Also a kleine Vorproduktionsaufnahme halt, ne? Fallout 3 hab ich noch a bissel was, wie du siehst, schau her. Na? Du was, 45 Minuten, dann hab ich da a Stund, dann hab ich da 2 Stunden, dann hab ich da 22 Minuten, da hab ich a kleine Aufnahme gemacht, ich weiß aber nicht mehr warum. Ah, ich glaub, da is mir das Spiel angeschmiert. Kann sein, ich glaub, ich bin mir jetzt nicht sicher. Dreiviertel Stund und da eineinhalb Stund. Da hab ich mein Format a Stund. Assetto Corsa, kann ich dir mal en schnellen Ausblick zagen auf den Schas. Is jetzt aber schon e bissel länger her, wo ich das aufgenommen hab. Da muss ich mich erst einarbeiten. Das Problem bei dem Spiel, ja, es is controlleruntauglich. Vielleicht hol ich mir irgendwann einmal e Lenkradl und probier's mal mit dem Lenkradl. Aber derzeit bietet's mit dem Controller wenig Komfort. Die einzige Gurken, die so halbwegs fahrbar is, is der Nissan, aber dazu bei Zeiten mehr. Ich muss mich erst wieder einspielen in den Schas. Da Dungeons 3 hab ich mal was probiert und da hab ich halt Diverses für meinen Kanal, also Musikstilen et cetera et cetera, Videobeschreibungen, wenn ich welche eingib. Naja. Für Soundtrap, mit dem Programm muss ich mich aber erst spielen lernen. Ja. Und jetzt da zum Abschluss zeig ich da jetzt noch was. Da is der dritte Ordner von Fallout 4. Schau her. Das, was du da jetzt siehst, muss ich zwar noch hochladen. Bis zur Folge 189 hab ich's jetzt schon auf YouTube. Diese 15 Episoden sind im neichen Schnitt. Das heißt, schau her. Bitte, bring Kasumi nach Hause. Please don't let me go to waste. I need my memory. Also, Railroad Ihnen dann helfen? Unsere Vorräte sind knapp. Also mit neichen Intro et cetera. Gell? Und dann kommt jetzt da das Lustige an der ganzen Geschicht. Da hab ich noch e bissel was, was ich hochladen muss und Thumbnails erstellen muss. Und jetzt kommt das Lustige. Auf der eins, zwei, auf der dritten Festplatte. Das muss jetzt da gewesen sein. Wart, dass ich jetzt net anschwindel, das war der da. Fallout 4. Da is also noch knapp 550 Gigabyte oben. Schaut so aus. Ja. Muss ich alles noch schneiden, rendern, hochladen. Und nur, dass du jetzt mal ungefähr einen Einblick kriegst, diese Aufnahme 1 Stunde 10, da sind ein paar kurze Aufnahmen auch dabei, eine Dreiviertelstunde, eineinhalb Stunden, da hab ich eine halbe Stunde gemacht, warum, weiß ich jetzt net. Eine Dreiviertelstunde, da hab ich 50 Minuten, da haben wir 51 Minuten, da eine Stunde, 57 Minuten. Ja. Ein kurzer Ausblick jetzt auf meine zwei Festplatten, mit die ich derzeit arbeite. Es ist viel Arbeit, es ist auch relativ viel Schreibarbeit im Hintergrund, da ich generell mitschreiben muss jetzt, wann was kommt, wie und wieso und weshalb. Ja. Also, wie du vielleicht gesehen hast jetzt da, da tut sich einiges bei mir im Hintergrund. Und weil ich sadistisch veranlagt bin, weil ich ein sadistisches Arschloch bin, werde ich dieses Spiel beenden, oder dieses Video beenden. Darfst da ein paar Minuten Fallout 76 im Hintergrund geben. Und ja, darfst mitunter miterkunden mit mir, warum ich derzeit an großen Open-World-Spielen mittlerweile keinen Spaß mehr hab. Ist mitunter auch ein Grund. Da, bitteschön. Darfst ein bisschen hinschauen. Wir sehen uns demnächst wieder, beziehungsweise ich könnt aber eigentlich hergehen und das ein bissel mitmoderieren, oder? Soll so viel Schwein sein? Ja, und zwar diese Mission da, das fehlende Glied, ich mein, ich hätt meinen Schwanz noch, aber wenn der Madison das Glied fehlt, dann war's eine Transe, was weiß der Geier. Ja, diese Mission ist verbuggt, ich kann sie nicht abschließen. Vielleicht sieht man das auch. Und bis auf sehr wenig von Wastelanders hab ich sehr wenig gespielt von Wastelanders, offen und ehrlich gesagt, weil ich keinen Bock gehabt hab und mir die Review vom Thunderlord dazu gereicht hat. Das, was ich gesehen hab, hat mir gereicht, dass ich gesagt hab, ich spiele es einfach nicht. Wahrscheinlich kann man mich im Koop in das Spiel mit einbeziehen. Aber man muss offen und ehrlich gesagt gestehen, im Solo, wenn du so solo durch die Welt laufst, das Spiel ist schön, das Spiel ist detailreich gestaltet, aber wie du vielleicht hörst, ich hab net viel gemacht, ich hab das einfach einmal gespielt, ein bissel aufgenommen und nebenbei wieder was anderes gemacht. Die Welt wunderschön, gibt's überhaupt nix. Die Welt ist wunderschön. Aber ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, ohne Substanz, ohne, ja, also net, keine Ahnung. Der Soundtrack wunderschön, gibt's nix. Da liegen die guten Bethesda-Stärken, aber man merkt bei dem Spiel leider, man merkt bei dem Spiel leider, leider, ich wiederhol mich nur ungern, aber leider, es ist auf Atomic Shop ausgelegt und ich muss da offen und ehrlich gesagt sagen, auf das hab ich keinen Bock mehr. Die Farbgestaltung, wunderschön. Ist alles stimmig, ist alles eine Wahnsinnsatmosphäre. Kann ich dir da auch sagen. Es gibt viel zu erforschen, viel zu erkunden. Aber es wird mit der Zeit einfach, ich nenn's jetzt einmal, belastend. Es ist eine Belastung alleine. Da ist nix los, du laufst durch die Welt, repetitive Abläufe et cetera et cetera. Ich mein, der Speicherstand ist sicher noch oben auf der Xbox, ich hab's ja net gelöscht und nix. Aber es ist alleine eine Belastung. Es ist, ja. Bezeuge! Ich bereue nichts. Und noch dazu hab ich derzeit das Problem, dass mein Camp voll beladen ist, meine Kiste im Camp. Da muss ich momentan viel machen. Ja, was soll ich das sagen? Es ist immer das Gleiche. Na gut, belassen wir's für heute dabei. Du hast jetzt einen kleinen Einblick gehabt, was auf meiner Festplatte beziehungsweise was sich im Hintergrund auf meinem Kanal abspielt. Und jetzt hab ich dann ein bissel was Fallout 76 gezeigt. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Und ich hoff, du hast jetzt ein bissel einen Spaß gehabt und ein bissel einen Einblick. Bis zum nächsten Mal. Baba. Seine Augen brennen wie Feuer in der Nacht und kein Feind entrinnt seinem Blick. Dem göttlichen Licht entkommst du nicht! Heiliger Motton, ich folge dir in die